Hallo, hier ist wieder Markus von Twicket und jetzt zeige ich euch, wie ihr Click2 mit der neuen Twicket-Erweiterung installieren könnt. Das geht ratzfatz, ist kurz und schmerzlos und sogar kostenlos. Und zwar geht ihr erst auf www.click2app.com und findet dann auch direkt hier diesen dicken, fetten, grünen Download-Button. Da klickt ihr einfach drauf und ladet euch die Installation von Click2 kostenlos herunter. Das habe ich schon mal gemacht und wenn ihr dann das erste Mal Click2 öffnet, begrüßt euch diese in rot gekleidete Dame. Ihr könnt hier auf Next gehen und werdet jetzt gefragt, welche Apps ihr denn gerne bei Click2 hättet. Wikipedia ist eigentlich nicht schlecht, Google und natürlich hier ganz, ganz wichtig, Twicket nicht zu vergessen. Vielleicht habt ihr auch die ein oder andere App noch, die ihr gerne nutzen wollt, könnt ihr einfach ein bisschen rumspielen. Wenn ihr jetzt auf Next geht, wird hier nochmal kurz erklärt, wie es geht. Das können wir überspringen. Das mache ich nämlich jetzt für euch. Und dann kann es eigentlich auch schon losgehen. So, hier unten sehen wir es. Let's start to use Click2. Und ja, es ist eigentlich ganz einfach. Ihr könnt jetzt einen beliebigen Begriff markieren. Zum Beispiel, ja, nehmen wir doch direkt mal Click2 selbst, rechte Maustaste und kopieren und schon findet ihr hier das Twicket-Symbol. Wenn ihr da drauf drückt, habe ich euch schon mal gezeigt, seht ihr das graue Fensterchen mit der Erklärung. Hier unter diesem roten Pfeil findet ihr auch noch die anderen Apps, die ihr eben nicht gewählt habt. Na. Und hier unten unter Options könnt ihr die Entscheidung von eben natürlich auch noch mal komplett konfigurieren. Das heißt, wenn ihr zum Beispiel noch Word mit reinnehmen wollt, klickt es einfach an und mit Up and Down könnt ihr auch hier die Reihenfolge der Icons komplett konfigurieren. Gut, das war's. Geht recht einfach, kostet wie gesagt nichts und finde ich ist eine riesengroße Arbeitserleichterung. Viel Spaß damit. Wir finden Click2 toll. Ich hoffe, ihr auch. Bis dann. Tschüss.